Hey liebe Leute, Mr. J am Mic, aber heute ist das ganze Paket von Just Two da, der Rufus ist natürlich auch mitgekommen. Salut zusammen. Und ja, wir wollen uns wirklich ganz herzlich bei euch bedanken. Wir haben unser Abo 100 Abo-Special. Wollen wir schnell erklären, was wir eigentlich überlegt haben. Und wir sind jetzt bei 121. Und es macht richtig Laune. Ich habe in letzter Zeit auch viel mit Abonnenten gezockt. Ihr sind richtig geile Siechen. Danke vielmals. Ja, wir kommen zum 100 Abo-Special. Da wird mal sicher ein Live-Commentary kommen. Es gibt ein Gewinnspiel, wie schon angekündigt. Da dazu, wenn ihr Interesse an diesen Control Freaks habt, schreibt doch da in die Kommentare. Und wir werden etwa 4 bis 5 Videos aufladen in der nächsten Zeit, also in dieser Woche. Weil, wie gesagt, wir da oben Internet haben und da wird ordentlich gesuchtet. Ja, wir sind am Anfang ein bisschen skeptisch gewesen, wo wir den USB-Stick mit dem Laptop verbunden haben. Und zwar haben wir bei der Anzeige Verbindungsqualität nur zwei Balken gehabt. Und wo wir dann eigentlich uns haben können anmelden, ist nur noch darum gegangen, wie schnell ist das Internet. Und ja, wir haben schon das Bier parat gehabt zum Anstoßen. Die Tischbombe hat auch noch gefehlt, aber ich glaube, da erzählst am besten du, wie das ausgesehen hat. Ja, wir sind uns eben nicht ganz sicher gewesen, ob denn da auch funktioniert. Das Bier, wie gesagt, ist bereit gewesen, falls es dann wirklich würde gehen. Das erste Spiel, ja, beim Ladebildschirm extrem lang gewartet. Unsere Laune ist merklich schlechter geworden. Und dann ist gar nichts mehr gegangen. Okay, Verbindung zum Host fehlgeschlagen. Ja, super, fängt gut an. Nächstes Spiel gesucht und dann ist es gegangen. Bier ist geöffnet worden. Und bis morgen am 9 Uhr durchgezockt und richtig geil gewesen. Ist auch nicht bei dem einen Bier geblieben, darum, ja, kommt das Video heute ein bisschen später. Ja, wir sind jetzt gerade bei unserer Serie am Weitermachen, Diamonds Are Forever. Und jetzt sind wir gerade ein bisschen mit dem Messer am Rumsäckeln, macht wirklich Laune. Wir sind irgendwie, wann sind wir ins Bett? Am 9 Uhr, haben wir etwa am 6 Uhr damit angefangen, mit dem Messer rumsäckeln, natürlich ein bisschen mehr Intus gehabt als sonst. Und wir haben nur noch gelacht, wir haben uns wirklich auf dem Boden schon fast gerugelt. Und ja, das haben wir jetzt dann auf Diamant, wenn es mich nicht täuscht. Jetzt haben wir Typen haben wir gemacht. Jetzt fehlen noch Blutrünstig, Vergeltungsmedaille, wie wir es kennen. Und natürlich bist du bei deinem, wie nennt man das, Account, wo bist du dort gerade momentan dran? Ja, mir fehlen noch zwei Pistolen, dann habe ich die auch auf Diamant. Und darum sollte in der nächsten Zeit mehr kleine Diamantfolgen kommen. Also dort sind wir, glaube ich, noch an den Headshots dran, oder? Die haben Ja, wir, genau. Die haben wir noch nicht in Typen. Nein. Ja gut, ich habe eher, was ist das, Brr 23 oder 32, ich weiß es nicht mehr, da die drei Schusspistolen, oder? Wo uns noch fehlt. Ich habe mit der mehr Mühe als mit der FMG 9 in Anführungs- und Schlusszeichen von der Pistole, weißt du, die Orange da, wie heisst die? Kap, irgendetwas? Kap 45, glaube ich. Okay. Irgend so etwas. Die letzte auf jeden Fall. Gut, die geht, dunkt mir ein bisschen einfacher als eben die andere. Und ja, vielleicht, ah ja, noch ein kleiner Tipp, wenn ihr euch den USB-Stick auch zutut, der ist schnell untergegangen. Wo wir das Problem hatten mit der Verbindung, einfach schnell bei den Sucheinstellungen, vielleicht nicht das, was haben wir gehabt, das Beste? Ja. Was sind wir, auf normal runter, oder? Ja. Dann ist es wirklich auch gut gegangen und es funktioniert jetzt ruckelfrei und wir sind, glaube ich, auf wie viel? 1500 Meter oben. Genau. Gut, wir haben keinen Wald rundherum, es ist eigentlich alles schön offen und darum denken wir mal, dass es gut funktioniert. Sonst müsst ihr halt eben dort bei der Sucheinstellung zu den Server müsst ihr halt wechseln. So, wir gehen jetzt wieder suchten, damit wir morgen rechtzeitig ein Live-Commentary haben für euch. Zum Hintergrund-Gameplay, es ist 46:3, anständig eigentlich auf Slums mit der M8A1. Richtig geile Waffe, wenn ihr die noch nicht kennt oder ausprobiert habt. Ich empfehle euch das mal, macht richtig Laune mit der. Ja. Was hast du für Aufsätze drauf? Da habe ich keinen Plan. Wahrscheinlich schnell ziehen und schnell das Magazin, so wie immer eigentlich. Weil ich hasse es einfach, wenn man schon mit Sturmgewehr spielt, ist man eigentlich benachteiligt gegenüber diesen SMGs. Darum brauche ich eigentlich meistens schnell ziehen und schnell das Magazin, damit ich auch wieder schnell parat bin, um mehrere Leute wegzuholen. Perfekt, ja, dann tun wir uns da mal verabschieden. Wir wünschen euch noch eine gute Woche. Wir werden sie natürlich sicher haben. Das Einzige, was wir werden haben, ist vielleicht ein bisschen Schlafmanko. Aber das werden wir dann mit dem Sucht ein bisschen ausbügeln. Und ihr werdet live oder fast live dabei sein bei dieser Woche. Ja, tipptopp. In dem Fall wünschen wir euch noch einen schönen Abend. Ich melde mich ab. Schönen Peace und out. Ciao zusammen, viel Spaß noch.